wir spielen Werwolf. Für mich das erste Mal, für dich auch, oder? Für mich auch, ich freue mich drauf. Werwolf, das ist ein Game, warte, ich mach mal den Chat uns nebenbei auf. Das ist ein Game, das ist ein bisschen Real Life Among Us, kann man glaube ich sagen. Denn wir werden gleich einen Erzähler haben, den guten Rabe. Und Rabe, der Erzähler, wird quasi uns einteilen, ohne dass wir davon wissen. Manche werden Bürger sein, manche werden Werwölfe sein. Es wird eine Hexe geben und es wird eine Seherin geben. Und wir werden alle schlafen. Also ich werde noch nie in meinem Stream, ich habe noch nie in meinem Stream die Augen zu gehabt, aber genau das wird dann passieren. Alle werden hier sitzen, die Augen zu haben und hören auf Rabe. Und wenn Rabe sagt, dass die Wölfe im Erwachen quasi, dann werden nur die Wölfe nach oben gucken. Werden das nicht machen, weil sonst wissen die anderen ja, wer die Wölfe sind und werden auf jemanden zeigen und der stirbt. Genau. So, dann legen sich die Wölfe wieder schlafen und irgendwann erwachen alle und werden vom Spielleiter, also von Rabe, erfahren, wer tot ist. Dankeschön. Ich nix Wolf, ich nix Wolf. Und ab dann können wir auch Wolf, reden. Kami Wolf. Das ist das jetzt erste warm, Mal dann, dass wir reden werden, ja, weil nachts schlafen wir, da dürfen wir nicht reden. Und dann beginnt die Diskussion. Wer ist der Wolf? Wer ist der Seher oder die Seherin? Wer sind die Dorfbewohner? Und natürlich werden auch die Wölfe sagen, dass sie Dorfbewohner sind. Und auch der Seher oder die Seherin wird sich natürlich nicht verraten. Und genau darum geht es. Rauszufinden, wer die sind, die die anderen die ganze Zeit umbringen. Es ist nun mal auch so, dass es einige Situationen in Wuppertal gibt. Nimm kein Wuppertal, nimm den Düsterwald. Okay. Es gibt Situationen, das sagt schon der Name Düsterwald an sich. Das hat eine super lange Tradition, dieses kleine Stückchen Land. Gleich rechts neben Transsilvanien. Lustigerweise sind in Düsterwald immer wenige Vampire unterwegs gewesen. Allerdings dafür sehr viele Werwölfe. Und in Düsterwald ist es nun mal so, dass man sehr lange gedacht hat, das mit den Werwölfen, das hat sich erledigt. Es gibt einen ganz, ganz tollen Spruch, der heißt, der größte Trick, den der Teufel jemals vollbracht hat, ist, die Menschheit glauben zu lassen, dass es ihn nicht mehr gibt. Warum hast du mich angetippt? Und genau das tun nämlich die Werwölfe in Düsterwald. Und heute ist die erste Nacht, in der die Werwölfe wieder jagen gehen. Und das passiert jetzt. Die Werwölfe wachen nämlich langsam auf, schauen, wo ist mein Rudel, Ich glaube, ich mein habe Pack. verkackt. Ach, ey. Digga, du bist Okay, wir spielen nochmal neu. Du warst jetzt kein Werwolf und hast geguckt, oder was? Nee, aber ich wurde auch angetippt. ja zweimal! Ach Du so. bist der Seher, du Schatz. Also du Ach wärst so. der Seher gewesen. Aber dann warst du ja kein Werwolf. Ja, Nee. der Warum hätte hast du nicht dann gucken geguckt? dürfen. Das habe ich mich auch gefragt. Ah. Wir werden Also wieder einmal- müde. Ja, also, Wenn du ja. einmal Einmal angetippt Wolf, wirst, zweimal bist Seher. du hab ein ich Wolf. verstanden. Bin Ja. Wenn drin. du nicht Zweimal angetippt wirst, gar nicht gucken? bist Ja, du ja, ein bitte. Seher. Hast Und du verstanden, ansonsten was dir lässt du gesagt deinen wird? Kopf unten und die Augen zu, bis dir einer was anderes sagt. Ansonsten bist du Wutbürger maximal, aber selbst dann schläfst du erstmal, okay? Gut, können wir nochmal die Wölfe nochmal neu machen? Wunderbar, alles klar. In Okay. dem Sinne, also Düsterwald, Transsilvanien, wenige Vampire, relativ viele Werwölfe. Bis jetzt relativ unklar, wer das die ganze Zeit gewesen ist. Allerdings mittlerweile auch wieder klar, scheiße, die gibt's wieder. Ne? Vor allem daran zu sehen, dass meistens irgendwann jemand tot ist. Ziemlich scheiße. Ja. Ja. Heute ist die erste Nacht, in der die Werwölfe die wieder jagen. Weil also ein Werwolf braucht einfach auch ein bisschen Fleisch. Dementsprechend wachen jetzt langsam die Werwölfe auf. Erkennen untereinander, was sie sind. Haben ihre Tat begangen und wünschen sich jetzt lediglich eine ziemlich angenehme Nacht voll Schlaf. Die Dorfbewohner schlafen natürlich weiter, weil die nicht wissen, was unter Umständen in ihrem Dorf schon so passiert ist. Aber eine Person wacht auf, der oder die Seherin, und fragt sich, was zum Teufel ist passiert. Aber auch diese Person schläft langsam wieder ein, weil scheiße, es ist nun mal ziemlich nachtig und nachts müssen Leute schlafen. Weiter passiert in dieser Nacht nichts. Und am nächsten Morgen wachen die Dorfbewohner auf, um was Schreckliches vorzufinden. In ihren Reihen ist nämlich eine
ein Toter oder eine Tote. Ja, eine Tote. Und es ist ein super langes Mitglied der Gemeinde und alle sind so ein bisschen erschüttert auch, dass es genau diese Person getroffen hat. Weil Alle gucken. es war ein geliebtes Mitglied der Gemeinde. Bitte fall nicht um, Digga, das könnte unangenehm werden. Ey, von euch dann Erzählen, ist, hat Kami umgebracht. Nicht so ganz klar, wer es gewesen ist. Aber Ich muss jetzt auch die ganze Zeit meinen Schnauzen halt halten, die ne? Fresse, du bist tot. Gut. Ich halte meinen Schnauzen. Hat irgendjemand irgendwas gehört in der Nacht? Ja. Neben mir hat's geraschelt. Hat geraschelt. Okay, erstmal eine Frage. Ja. Ich weiß, dass einer von euch eine übernatürliche Fähigkeit hat. Und ich weiß, dass irgendjemand von euch in der Lage ist, Dinge zu sehen. Eine Aura zu sehen. Wer von euch hat in der letzten Nacht irgendwas gesehen? Vielleicht irgendwas geträumt, was ihm merkwürdig vorgekommen ist. Wer von euch ist der Seher oder die Seherin? Das ist Ich die schlafe Frage. doch nachts nicht. Also, Also ich hatte auch das Gefühl, dass es sich neben mir ein bisschen bewegt, aber Evo ist einfach ein unruhiger Das Ding ist, Nachbar. natürlich mir outet sich leid. der Seher oder die Seherin jetzt nicht, weil wir davon ausgehen, dass wir mehrere Werwölfe in der Stadt haben und der Angst hat, dann als nächstes gefressen zu werden. Das Ding ist aber, sollte der Seher oder die Seherin einen Wolf gesehen haben, dann könnten wir diesen zweifelsfrei identifizieren und hätten weniger Wölfe. Und es wäre leichter nach Ausschlussverfahren das ganze Dorf zu retten. Also muss das Wohl des Sehers hinten anstehen. Ich glaube, einer unserer Nachbarn ist ein Wolf und möchte einen Seher töten. also mein Argument wirklich, siehst du meine spricht Zähne. sowieso für mich, weil wenn ich Wolf gewesen wäre, dann hätte ich dich umgebracht. Kann ich verstehen. Okay, du kannst nicht reden, du bist Ja, tot. ich wollte gerade was sagen, aber ich darf nicht. Ich darf nicht. Nein. Das Problem ist ein bisschen, wir müssen unsere Bevölkerung retten. Und ich kann keinem von euch trauen. Was soll das denn jetzt? Ich habe das Gefühl, ich weiß, wer Seher ist. Ich würde sagen, ich glaube, ich weiß nicht warum. Ich habe nur ein Bauchgefühl, ja. Ich finde, bei Seher, da fühlt sich irgendwer angesprochen von euch. Du vielleicht? Nee. Nee, kann er nicht, weil er Wolf Also ich ist. habe oft genug gesehen, wie ihr beiden euch mit ihm gestritten habt. Ja. Wegen einem Zaun am Ja. Nachbarsgrundstück. Ja? Ja. Und wenn ihr euch immer mit ihm gestritten habt, wäre es smart, ihn aus dem Weg zu räumen, weil ihr euren Zaun bauen dürft. Wenn ich mich mit dem gestritten habe, wegen dem Zaun, hätte ich ihm in die Schnauze gehauen, aber ich würde den nicht fressen. Ja, das Aggressionspotenzial ist da. Wenn ich ein Wolf wäre, Also ich sag nur, neben mir hat's geraschelt. dann wäre ich ein vegetarischer Wolf. In der Mitternacht. Ich würde keine Dorfbewohner fressen, weil ich bin ja dann halb Mensch, halb Wolf. Das heißt, ich esse ja nicht meine eigene Spezies. Ja, das ist ja immer noch ein Teil von mir. Jule sagt, neben hat's geraschelt. Das Ding Ja. ist, ich bin davon ausgegangen, dass Evo kein Wolf ist. Nee, wieso auch? Aber ich glaube, ich habe ihn jagen gehört. Der ist auch Ich ziemlich lauf ruhig, doch ne? nicht. Dadurch, dass Tinker allerdings die ganze Zeit so grinst. Ich bin ein fröhlicher Mensch. Du bist für mich sass. Ja. Kann man auch. Ja. Ihr seid alle sass. Das liegt aber daran, dass Kamo nicht grundsätzlich sass ist. Ja. Das ist einfach so ein Grundprinzip. Es ist ein langer Tag in Düsterwald. Okay. Viele Diskussionen werden geführt. Ich würde niemanden hängen. Zum Also, aktuellen Zeitpunkt. Wenn Ich auch wir nicht. gleich schlafen gehen, wenn jetzt gleich die Sonne untergeht Ja. Macht und wir euch finden gefasst. hier jetzt gerade nicht raus, wer ein Wolf ist, dann kann es einen von uns erwischen. Wenn du jemanden hängen müsstest, wer wär's? Für mich bräuchte ein großes Seil. Scheiße. Ich bin mir zu unsicher, als Sag irgendeinen irgendjemanden. Bewohner Du zu müsstest hängen. Ja genau, lass mal kurz abstimmen. Wer würde wen... Ich würde Karma hängen, aber nur aufgrund der Tatsache, dass dass Jule möglicherweise gehört hat, wie der nachts sein Haus verlassen hat. Du? Ich würde gar keinen hängen, ich mag euch Du doch. musst. Ich muss. Ja. Stopp! Wir müssen hier niemanden hängen, außer irgendjemand hier möchte uns dazu bewegen, unbedingt jemanden zu Rein hängen. hypothetisch, Nee, wir gehen ja hängen von jetzt rein niemanden, hypothetisch. sondern Ja. Wenn er müsste, wen? Wenn ich müsste, dann auch Karma.
Du auch, aber Karma? vielleicht- Ich muss auch, das Karma. nicht. Ein Werwolf deckt seinen Werwolf-Kollegen, also wird seinen Werwolf-Kollegen hängen. Karma, wen würdest du hängen? Mich? Natürlich. Aber Aha. wenn wir uns alle sicher Na, sind, dass wir Karma... ja gut, aber aufgrund der Verdächtigung macht das Ganze Sinn, denn eventuell möchte hier ein Werwolf, der nachts jagen gewesen ist, gerade einen weiteren Dorfbewohner ausschalten, um das Dorf zu einem Ziemlich ruhig bist du Werwolfsrudel auch zu irgendwie, machen. ne? Ja. Findest du? Ja, finde ich. Obwohl du mein Nachbar bist. Ich bin immer ein ruhiger Nachbar. Ich glaube, Jule ist ein Wolf, ich würde mich umentscheiden, ich würde Jule hängen. Ich mach dir nicht mal als Nachbar glaub, ich einen geh ins Zettel Bett. dran, ne? Dass du den Flur mal wieder kehren kannst. Hm. Langsam zieht der Mond in Düsterwald auf und die ersten Bewohner wollen zu Bett gehen. Aber das kann man natürlich nicht machen, ohne dass das Tribunal einen ordentlichen Wert gefunden hat, auf der sie sich einigen können. Deswegen Ich würde wird niemanden hängen. um Punkt 12, was in 4 Sekunden ist, jeder das sagen oder beziehungsweise auf den zeigen, den er hängen möchte. Wenn er nicht jemanden hängen möchte, zeigt er nirgendwo hin. 3, dann perfekt. Mashallah. 3, 2, 1, go. Jetzt haben wir ein Seid ihr an, die Problem. beiden? Wieso? Es sind 3, die keinen hängen wollen und nur 2, die jemanden hängen wollen. Der ist tot, der kann nicht. Der ist Tatsächlich so. ist es so, dass wir jetzt keinen hängen. Hä, wieso? 1, 2, 3. Oder hast du auf jemanden gezeigt? Ach so. Nein. Ja gut, dann haben wir Ja, 2 stimmt, gegen weil 3, Jule hat ja dementsprechend natürlich stimmt auch keiner. Stimmt. Gut, dann zieht der Mond langsam wieder in Düsterwald auf Oh, so. und die Dorfbewohner finden sich nach einem unfassbar turbulenten Tag, an dem sie zum Glück, könnte man sagen, oder zum Pech, nur einen Bewohner ihres wunderbaren Dorfes 6 Meter tief vergraben mussten in ihren Bettchen ein. Aber auch nach so einem turbulenten Tag ist es so, dass ein wildes Tier jagen muss. Das braucht Essen. Und dementsprechend sind auch in dieser Nacht wieder die Werwölfe aktiv. Und suchen auf den weiten Ebenen von Düsterwald ihr neues Opfer aus. Nach der vielleicht erfolgreichen Jagd, vielleicht aber auch nach der unerfolgreichen Jagd, schlafen die Werwölfe wieder ein. So oder so, ein ziemlich krasser Tag. Und dann ist es ziemlich still in Düsterwald. Und nichts weiter passiert in dieser Nacht. Was soll noch passieren? Und am nächsten Tag wachen die Dorfbewohner auf und schauen sich hier im kleinen, bis vor kurzem noch sehr, sehr, sehr beschaulichen kleinen Dorf um und erkennen, Du hast mich dass getötet, wieder einer oder? weniger da ist. Das war so klar. Okay, krass. Also neben mir im Haus hat es die... neben mir im Haus hat es die ganze Zeit rumort. Und ich bin mir halt nicht sicher, ob wir eine unfassbar aktive Leiche haben. Haben wir. Oder ob es im Haus neben der Leiche so krass rumort hat, dass das bis auf mein Haus übertragen hat. Ich habe sehr friedlich geschlafen. Ich sag, Karma ist ein Wolf. Ich muss Jetzt kann sagen, ich Chat lesen gehen. ich schwenke um. Auf. Dich. Ja. Nein. Doch. Das Safe Ding hat mich ist, Tinker gekillt, oder? Hast du mich warum ist Schloh heute weg, Nacht ist die Frage. Das durch ist die den Frage. Genau Wald das. tigern hören? Genau Ja, ein das. bisschen. Tatsächlich Hey, aber schon. das wäre doch dumm, wenn ich der Mörder wäre, weil er schon so sass war, dann hätte ich doch leben lassen. Ich weiß Die Frage nicht, ist, warum Ich ist hätte Schloh doch einfach weg? Jule getötet, weil wir hätten weiter die beiden Sass-Personen drin. Also ich habe ein bisschen was rascheln hören und es ist schon spät. Vielleicht war das eine unüberlegte Aktion von dir. Wir müssen, glaube ich, jemanden hängen. Sonst haben wir bald keine Bewohner mehr. Das wird das Problem sein. Es sind 2 Werwölfe. Das, Wir haben nur noch 2. Haben wir Was unseren guckst du Seher mich denn noch? so an? Ich würd Oder hier die niemanden Seherin? töten. Das ist ja jetzt man auch kann die mehrere Frage. Gedankengänge durchgehen. Wäre es jetzt Jule gewesen,
Schlo und ich haben am meisten verdächtigt, aber dann könnte man sagen, okay, wenn einer von uns beiden gestorben ist, was er ist, dann wäre es zu obvious gewesen. Ja. Aber... Was glaubst du denn, wer es war? Ich finde es schwierig. Ich würde es dir tatsächlich zutrauen. Es tut mir leid. Du bist sonst eine nette Nachbarin, aber wirklich. Wenn ihr mich tötet, macht ihr einen riesen Fehler und die Werwölfe zerfleischen heute Nacht den Rest des Dorfes. Ich würde immer noch nach meinem Bauchgefühl gehen und mein Bauchgefühl sagt, es ist Karma. Außer Jule ist ein Werwolf und bringt mich dazu, Karma zu hängen und dann fressen die mich heute Nacht. Jule schiebt ja schon ganz schön oft irgendwie auf Karma. Ist denn die hellsehende Person bereit, mit uns zu sprechen? Gib mir ein Zeichen. Eventuell ist die hellsehende Person tot. Ja, ich vermute es auch. Ich habe das Gefühl, ich dachte zuerst du wärst, weil du so gelacht hast, wo Schlo gefragt hat, kann die sehende Person was sagen? Und du hast die ganze Zeit so gegrinst. Da dachte ich, aber okay. Ich glaube, wir müssen abstimmen. Dorf? Doch was? Wir müssen abstimmen. Den wir Ja. aufhängen? Ja. Ja, dich, ne? Okay? Ich bin für Karma. Ich bin auch für Karma. Wir haben ein Problem. Wir müssen ein. Ja. Was ist jetzt, ja gut, was ist jetzt beim... Für wen würdest du aufhängen? Ja, für dich, ne? Ja, siehst du 2-2. Was machen wir dann? Das ist eine schwierige Situation, ne? Ja. Tja. Und der Tag neigt sich so langsam dem Ende entgegen. Ja gut, da gibt's... Bin Ja, kein dann Wolf. kann ja gar nicht, ne? Vertrau mir. Ich weiß es nicht. Wirklich nicht. Ja, aber es müssen ja noch zwei Wölfe Ich- sein. ich Klar glaube- geht der auf mich. Soll ich dir was sagen, Anke? Hm? Die beiden sind. Warum? Haben wir die Möglichkeit Ist das- abzuhauen Evo? als Dorfbewohner? Ich glaub- muss das ja schon die Evo, Leute ich auf glaube, Karma die beiden verschieben. sind... Nee. Das stimmt, sind ja zwei. Ja gut, ne? Also, ne? Das würde halt Ihr habt passen, gut ne? geschauspielert auf jeden Fall. nicht raus aus der Ich gebe Nummer. euch Nee, 10. das- Hollywood ruft kurz an. Wir haben Ich möchte ihre verloren. Schauspieler zurück. Wir haben verloren, Okay. Wir gehen jetzt wieder schlafen, richtig? weil wir keinen rauswählen können. Bleib 24/7 jetzt wach. Ist das jetzt das Ende? Wollt ihr abstimmen, ob ihr wen noch machen wollt oder sagt ihr, ihr geht jetzt schlafen? Ist ja 2-2 jetzt gewesen, oder nicht? Ja, wir haben das Problem, Warum möchtest du nicht für Anke Karma stimmen? und ich sind für Ich bin auch für Karma. Ich Ja. habe die Runde Ja, ja. davor Okay, für Karma dann Dann gestimmt. stimmen wir für Karma. Ich habe die Runde davor für Karma Stimmt doch gestimmt. mal für Karma. Mann, Drei. Jetzt möchte ich nicht mehr. Jetzt möchtest du mir in die Schuhe schieben. Jetzt möchtest du nämlich davon ablenken, dass du nicht mehr dran bist. Karma! Ja, Karma. Nee, nix Karma. Du möchtest 2-2. jetzt von dir nämlich ablenken. Okay, alles klar. Wolf! Wenigstens einer hat durchschaut. Gut, 2-2. Ihr geht schlafen. Karma und Evo töten euch. Fertig. Wer war denn der Seher? Karmin? Das war so Der klar. Seher. Du Es hast war mich so so klar. angegrinst, die ganze Willst du wieder die Ich wusste, dass ich Situation tot haben? bin, weil du so gegrinst hast. Ich bin davon ausgegangen, dass du mich umgebracht hast. Ich dachte tatsächlich, du wärst Seher, weil du wirklich... Schlo fragt so, kann Kami der war Sehende Seher, was oder? sagen? Kami ist Und du Seher. hast gegrinst. Direkt den Seher Wolf rausgekegelt, ist ist halt wieder unlucky, dabei. ne? Nee.